muss meiner Mutter jetzt ein Video schicken, die war noch nicht zu Hause. Ja, das wird ein Schock sein. Ja, auf jeden Fall. Oh Mann, ey. Das ist keine ja noch. Ja, Björn. Unglück im Unglück. Das ist Ja, wir sind gerade mit Mama mitgefahren. Ach du Scheiße. Bitte? Ja, ich habe noch keine Antwort gekriegt. Hi. Ich denke schon, ja.